Ja, gut. Pass auf, der muss heim. Ich glaub, der muss länger drin bleiben, ha? Damit er wieder fit wird. Die Muskelparade. Mache mer. Und das als Seniorin. Moment. Springe mer zu ihr do, gell? Ach so, sie bastelt. Ja, wart einmal. Wart, do geht nix. Warum net? Langbein, bleib mal do. Nein, wir tanzen net. Wart, do geht nix. Warum net? Geht net. Der Mikey braucht doch eine Massage. Ja, was hat denn sie? Deprimiert. Gottes Willen. Nein, net holen. Langbein, geh mal her do. Hol, geh mal du heim, geh. Wo is er denn? Wo, do draußen? Ja gut, das war doch cool. Und da gibt er eine Massage, oder wie? Und die is draußen. Do schau her, der Domingo. Im kleinen Korsen, nein. Der Mikey muss daheim bleiben. Was treibt denn der da? Du, rett weiter um, gell? Der fotografiert mich. Was alles erledigt. Ja, so mal. Der hat doch keine 5 Minuten gearbeitet. Was, 400? Geil. Eine Zwiebel. Fluorid. Moment. Birnenschliff. Ja gut, die Carla hat 188 Simoleons verdient. Für ein paar Seiten. Mikey, geh mal rein. So, Manni wird nie fit, ha? Er duscht. Ja, pass mal auf. Er kann doch Schach spielen, gell? Um die Logik zu verbessern. Was, er schwänzt die Schule? Warum? Na gut, scheiß drauf. Um 12 Uhr Mittag lohnt sich das nimmer, in die Schule zu gehen. Schmerzhaft. Warum? Ach so. Ja gut. Die vergeht wieder. Die Carla, ich glaub, die kratzt uns als erstes ab, hä? 93 Tage alt. Was eine Schande. Na gut, scheiß drauf. Fernsehen, ja gut, sitzt du dazu. Am Wettkampf teilnehmen. Festtagsbeleuchtung, die brauch ich nimmer. Der Winter ist vorbei. Foto mit dem Handy machen. Warum? Aufmuntern. Ja gut. Das wirkt manchmal Wunder, gell? Selbst beim Mikey. Also, mein Langbein. Jetzt sitzt er rum, schon wieder so, do arbeiten. Wow. Der Hubertus ist jetzt Offizier der Luftwaffe. Respekt. Ja, wer schimpft da? Sie streiten schon. Könnt ihr nicht aufhören. Mikey, beherrsch dich. Das ist dei Schwiegertochter. Nein, nicht streiten. Okay, oh. Oh, schau mal. Der Herr Offizier. Also, beherrsch dich. Urlaubsgeld. Sag mal, wer tut denn da zocken? Ja, du na. Er spielt doch Schach. Was sieh doch. Also, ist die fertig? Nicht, gell? Weiterschreiben. Keine Widersprüche. Ein Schaumbad. Schaumbad, ah, da schau her, da geht es hin. Ja gut. Den Butler um Rat bitten. Ja, pass auf. Moment. Herr Butler, ich brauch deinen Rat. Ja, zerfickte Telefon. Bei wem? Oben, gell? Das Scheißding. Sharbo Finitz. Flopsy Mendoza. Snimo. Ta? Also mal, bist du blöd, ha? Handy. Jetzt aber. Da kriegt er einen Vogel. Nein. Wer schreit jetzt? Ach so. Es wird mal wieder getrauert, gell? Was macht er? Nein. Krafttraining. Machen wir gleich. Sie schreibt immer noch, ich glaub, das wird was Größeres, ha? Das Meisterwerk. Moment. Jetzt wird gebrunzt, gell, und dann geht em besser. Bin ich überzeugt. Eine Massage hab ich die noch net gekriegt. Herr Butler. Eichhörnchen, was? Ein Oachkastl im Winter. Ah, da is er. Pass auf. Langbein, geh mol her da. Ich brauch meine Massage. Die is schon überfällig. Fähigkeit Level 2 in der Logik. Wird schon. Der Gammelbärt wird ein Genie. Hol mir den Schachtisch. Ja gut. Da kann ma noch Platz haben, gell? Ja, was is denn mit der Massage, ha? Gibt's die net? Ja, so, mit Leit is net das Telefon. Nein, weg damit. Der Cäsar Mensing. Oh. Mein nächster Fall. Der getretene Gartenzwerg. Ja, wo is denn jetzt schon wieder? Weg damit. Jetzt wirf ich's gleich weg, gell? Das scheiß Handy. Was hat die gemacht? Die Blair. Über 500.000 Simoleons besitzen, ja so mal. Das wird aber größenwahnsinnig, ha? Die Blair. Was kann die machen? Ein Mord in Schönsichtingen. Jetzt fahrst du erst mal heim, gell? Morgana Wolf, nein. Das notgeile Luder, gell? Was? Dreckige Umgebung. Wo? Herr Butler, Sie müssen mehr putzen. Befragen. Aber darf? Nein, geht net. Geht noch net fit. Der Gammelbärt, was tut denn der? Ja, gut. Hey, warte mal. Rechnung, was? 800? Gottes Willen. Sandy French, nein. Ah, der schloft noch. Ein Star in Sicht. Wo? Daheim. Da hab ich mehrere Stars. Was soll denn das sein? Ein streunender Hund. Was für ein Vieh? Was ein Geschenk. Ja gut, lauter Geschenke. Ja, treibt ner da schön. Der möcht die Blair vernaschen, schön, am Scheißhaus.